Der Euroraum. Unendliche Schulden. Dies sind die Abenteuer des Raumschiffs Enterprise. Jetzt Sternzeit 17,99 statt 18,99. Lichtjahre von ausgeglichenen Haushalten entfernt, suchen Captain James T. Schlüter und seine Mannschaft nach Einsparmöglichkeiten, die kein Europäer je zuvor gesehen hat. Der Name ihrer Mission? Spartrek. Das erste Ziel der Enterprise? Der Planet Frankreich. Dort will man nicht sparen, sondern neue Schulden machen. Bonjour, Monsieur Hollande. Mein Name ist Captain James T. Schlüter und das ist mein Kollege Mr. Spack. Grüß Gott, Ned. Und wir dachten uns, wir bringen Ihnen einfach mal den Fiskalpakt vorbei, dann können Sie den gleich ratifizieren. Ja, dann lassen wir uns da mal hinbeamen. Schlüter und Spack machen sich auf zu Präsident Hollande. Wird er den Fiskalpakt, der ihn zum Sparen verpflichtet, ratifizieren? Da ist er! Hey! Mist! Faszinierend! Der nächste Stopp: Das fliegende Haushaltsloch Griechenland. Die Enterprise spannt einen Rettungsschirm. Und überweist mal wieder ein paar Milliarden Euro. Dann nimmt Schlüter Kontakt mit den Griechen auf. Doch die entpuppen sich als wahre Dickköpfe. Sparmaßnahmen mögen sie nicht. Ja, hallo, liebe Griechen. Ihr als Wähler könnt ja den Sparkurs eurer Regierung jetzt bestätigen. Was ist denn jetzt los? Die Wähler sind irgendwie nach links abgewandert. Nächste Station, der Planet Spanien. Sparen will hier niemand. Alle bauen Häuser auf Pump. Die Immobilienblase hat alle Spanier fest im Griff. Die Enterprise macht sich auf den Heimweg. Zurück in Berlin meldet Schlüter, Deutschland muss leider alleine sparen. Ja, hallo Frau Merkel. Dieses komische Betreuungsgeld, können wir uns das nicht sparen? Niemals. Das ist wichtig. Nein, es ist nicht. Und außerdem kostet das jedes Jahr 1,3 Milliarden Euro. Also wenn Sie Geld verschenken wollen, dann können Sie auch gleich die Steuern senken. Gute Idee. Boah, das ist so ein Honk. Ich weiß. Ach, leckt mich doch alle am Photonentorpedo. James T. Schlüter. Ein Mann spart sich den Kampf gegen die Schuldenkrise. Faszinierend.